Unter der Linden von Walter von der Vogelweide, übersetzt von Wilhelm Storck, gelesen auf Deutsch für LibriVox.org. Unter der Linden auf der Heide war uns ein Ruhplatz ausgeschmückt. Dort könnt ihr finden, niedlich beide, die Blumen und das Gras zerdrückt. Vor dem Wald am grünen Hang, Tanderadei, klang der Nachtigallgesang. Ich kam gegangen zu der Aue, da stand der Liebste schon bereit, mich zu empfangen. Heil'ge Fraue, glückselig bin ich allezeit. Küsst er mich im stillen Grund, Tanderadei? Seht, wie rot ist mir der Mund. Aus mannigfachen Blumen sinnig errichtet war das Bett zu sehen, Tropf werden lachen, still und innig, sie alle, die des Weges gehen. Und an den Rosen kann man gut, Tanderadei, merken, wo mein Haupt geruht. Dass er mich herzte, wüsst es einer, verhüt es Gott, ich schämte mich. Wie er dort scherzte, möcht es keiner erfahren doch, als er und ich. Und das kleine Vögelein, Tanderadei, wird ja zuverlässig sein. Ende von Unter der Linden. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.